In so eine Bistro, wir haben ja öfter auch eine Fest. Familiefest, da gibt's nicht so viel Hudel. No, normal, Moneta, mach mir Taufen, gell, Geburtstagsfeier, gell, was weiß ich, Einschulungsfeste, Verlobung, Hochzeit, silberner Scheidung, alles, was man heute so macht, gell. Oder die 10-jährige Arbeitslosenjubiläum, es gibt ja so viel, ein zünftiger Leichenschmaus. Ich hatte gerade letztens wieder ein schöner Fest, da hatte mir ein Hochzeit, unser Tanja hat geheiratet, und die kommt aus dem nördlichen Saarland, gell, und die hat gemacht ein Mischehe mit ein Pelzer. Das wäre ähnlich brisant wie jetzt ein Mainzer mit ein Wiesbadenerin zusammen. Könnt ihr euch vorstellen, gell? Und da waren wir schon wirklich überrascht. Aus Tanja aus dem Saarland und Karl-Heinz aus Böhl-Igelheim. Und anfangs, die konnte sich ja anfangs gar nicht richtig unterhalten, weil die verschiedene Sprachen, oh gut, das war auch nicht nötig. Die wollte sich gar nicht unterhalten. Na, bei denen, da war ja keine Busch sicher. Dauernd sind im Gebüsch verschwunden und haben, oh, ja, weh. Haben dann immer Spaß gehabt, gell? Immer. Je t'aime, oh, moi non plus. Gut, es hat nicht lange gehalten, weil die Pelzer machen das nicht so lange mit, gell? Heute singt er eher, ich bin Schlappi, ich kann einfach nicht mehr. Du kannst mich reizen, doch steht oder nichts mehr. Am Anfang war ich noch richtig scharf, jetzt bin ich Schmied, los mal ruhig schlaf. Schlischla, Schlappi, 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 Schlappi. Schlischla, Schlappi, ich bin so furchtbar, könne machen, was er wolle, könne gucken. Ich bin so furchtbar schlapp. Er ist fix und die fertig, gell? Dabei, ich weiß noch, wie die zwei, wie die geheiratet haben. Die haben eine Hochzeitreise gemacht und da sind die gefahren nach Venedig. Ich weiß nicht, ob ihr schon mal war in Venedig. Hochzeitreise, wo man immer mit die kleinen schwarzen Boote fahren muss. Gondola, so heißt Gondola. Wo die Leute sich vorher schon Mut ansaufen, weil das wackelt ja wie die Wutz. Gell, dieser kleine, weil da steht einer drin, die Gondolier, was versucht, die Gleichgewicht zu halten, gell? Hat auch einen langen Balancierstang dabei. Das piekst ja dann immer in dieser Fluss, damit die kleine Boot auch fahrt, gell? No, ist kein Fluss, ist ein Kanal. Canale Grande, so heißt Canale Grande. Und das allein ist schon schlimm genug. Jetzt kommt erschwerend hinzu, der singt noch dabei. Und wenn Italiener singen, da bleibt kein Auge trocken. Weil wenn die singen, da ist immer so viel Schmalz dabei, es ist schrecklich. Aus jeder Pore tropft die Schmalz, gell? Immer in dieses Fluss hinein, in dieses Kanal. Seit hunderten von Jahren, seit der Zeit die Wasserspiegel steigt, die ganze Venedig versinkt in die Flute von die Schmalz. Weil die singen immer dasselbe. Die singen immer dieselbe Musik. Die singen immer, ich weiß nicht, ob ihr das kennt, das singen immer die ganze Gondolier. Sul mare luccica la strada cento, placida e la Honda prospera il vento. Venita l'agile, parchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Wenn ich mal eine Frau ein Liebeslied sing, dann ich sing ein erotischer Liebeslied. Ja. Ja. Eine Tango. Das ist viel schöner. Ich liebe deinen süßen Mund, dein Haar, dein Po so knackig rund, dein Blick, der oft so sinnlich schaut, sogar deiner Orangenhaut. Das ist Liebe. C'est l'amour.